ARD Text im Auftrag von SWISS TXT Yo Leute, alle Leute, ich komme hier zu Heroes of the Storm, zwar mit Sven. Okay, Sven will nicht Hallo sagen, wie ihr seht. Nee, ich will nicht Hallo sagen. Ja, er spielt Livy, weil Morales genommen schon wurde. Weil Pissler vom Gegner Team Morales gezogen haben. Ja, jetzt habe ich Internetprobleme. Nicht nur Lattensprobleme, du bist aus dem Spiel geflogen. Nice, nice, fängt wieder gut an. Ein Held ist zurückgekehrt, ohne zu zögern. Oh, lecker, Alter. Es wird gleich beginnen. Hör auf zu lecken. Please. Alter, das geht aber gar nicht. Es ist... Boah. Oh. Gott. Ist wieder... Ist wieder feierlich, du. Super. Der Scheiß. Super. Super. Ich bin schon einmal gestorben, weil auf einmal fünf Gegner auf mich kriegen und ich alleine war. Keine Ahnung, wo auf einmal alle waren. Wo die Gegner herkamen, weiß ich auch nicht. Und wie das Leben gerettet. Aber der Lilly Heal ist einfach nicht mehr so stark wie der Under. Das ist klar. Zeigt mir den Weg. Ich will aber, dass er genauso stark ist. Jaina von hinten. Nice. Jaina töten ist echt ne nice Sache. Oh ja. Aber wir werden gleich Besuch bekommen, denke ich. Von Jaina und von NTC. Ja und all den anderen. Die Magie meiner Tempels. Jetzt sollten ihr weg. Geht. Führt mal. Ja. Wird auch gut. Hier wurde das Leben ausjagt. Das ist jetzt... Das Leben nach Gerechtigkeit wird nie mehr zu werden. Ja. Das ist jetzt... Ich bin... Ich bin... Ich bin... Ich muss handeln. Gerechtigkeit, Stäufer. Ohne zu zöger. Aua. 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 Achtung von hinten Ja, Lilly, du kannst doch wieder aufhören die ganze Zeit zu sagen, mein Mana wird etwas knapp. Ich hab's verstanden, ne? Ich zieh mich ja schon zurück. Ja, die Tempel sind von meiner Magie erfüllt. Wächter, lasst keinen dieser elenden Sterblichen in ihre Nähe. Da war noch einer. Ja. Zahl soll zu uns kommen. Die kommen schon noch, keine Frage. Zahl soll zu uns kommen, die kommt sicher. Ja, ihr seid noch unbegah. Das muss ich zugeben. Jetzt können wir endlich mal den Vorteil zunutze machen, dass Moralis kein Leben hat. Ah, das müssen wir uns ausnutzen. Das müssen wir uns ausnutzen. Oh, wie er das noch überlebt hat, ey. Ich hab' keinen Mana mehr noch. Okay, ich bin wieder zufrieden. Es wird besser. Oh Mann, Leute. Bosszeit. Aber die checken's wieder nicht. Mach doch nicht die Scheißwand kaputt. Nur 6p. Ich hab' keinen. Ich hab' den jetzt. Ich hab' den jetzt zurückzunehmen. Ich hab' den jetzt zurückzunehmen. Oh. Oh, das war... Oh. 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 Das Glück ist mit den Gerechten. Ich werde so schnell wie wie ein Allstarkes. Es ist doch schön, Leute, wieder. Hilft doch. Ähm, ja. Illidan möchte es jetzt wirklich da unten alleine machen. Schafft er denn's? Ja, sieht so aus. Doch, doch, Tote, Alter! Schaut auf Illidan, Alter! Oh mein Gott, shit, aaaah. Fuck. Sag mal, die wollen Kaffee mit euch trinken, oder was? Na, vorte. Geh erst mal hoch, ey. Ja, den brauchen wir nicht mehr erholen, glaube ich. Boah, die Luck, die... Oh, die Chain ist super, ne? Ich glaube, es ist gar nicht mehr. Das zur Hölle macht Illidan. Der will den. Dann bleibst du aber nicht rein, bitte, oder? Doch, tut er. Er ist tot, wenn er reinrennt. Oh, yes. Ah, das ist richtig geworden. Nice try. Deswegen skill ich diese Ulti nicht, weil die scheiße ist. Nehmen wir dieses Söldnerlager ein. Ja, wir brauchen den Boss, Alter. Es so. Wenn wir vorbeilaufen, nehmen wir uns noch den Schlechter mit. Und ich war auch hier. So, endlich doppelt hält besser. Wir brauchen den Schlechter. Was ist das? Was ist das? Jetzt lagts bei mir, Alter. Gut gekämpft, Freunde. Bleib standhaft. Das ist halt nicht nach oben laufen, Sophie steht schon mal. Ich glaube, wir bekommen gleich Fetzen bis zu von links. Das sind halt die wiesen Dinger, UTC. Lauf weg, Alter. Lauf weg. Lauf doch. Lauf weg, Alter. China down. Alleine schaffe ich sie da nicht und kein anderer reagiert. Oh, die gehen auf mich Das Match ist aber mega spannend Das ist bisschen spannender wie Sondra Das Böse wird ausgerottet Endlich Das Warten Das endlose Warten Janna ist mit Hey, die machen Janna weg Er wird 20 Machen wir Ja, ich will lieber Strahl retten Ja Oh, der fällt Ey, der war 20 Keine Weisheit in den hohen Himmeln Sag, du Arscher, du brauchst mir das, was es mal war Ich will das alles nach hinten Oh, der ist ein Boss Zurück, zurück Was soll er 2-2 schon wieder Okay, jetzt sollten wir kommen Endlich Los, erobern wir ein seltener Oh, der ist ein Busch hier Ach, schade, ich dachte, der kommt Oh So Ja, ihr seid nicht unbegabt Das Schutze nicht zugeben Ich bin tot, lauf Das wird jetzt Das ist krass Und damit ist dein Blutrausch vorüber Ja, jetzt wird's scheiße Das macht's Oh, jetzt ist Silber, das ist dein Nein, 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 jetzt lauf Das war ein Towerballon auf uns, geil Nice, what? Oh, da, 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 da Geh unten Okay, unten Okay, unten Verwissch Geht der Foto an Medi-Wegang Wir sollten dieses Söldner-Lager 29 Was, 29? Prozent hat die Gegner-Ding noch Ja, jetzt beenden wir es, das ist der letzte Ja, das Totenlied Das Totenlied Nice Heute ist ein neuer Tag Ja, der Eisglauchte ist so groß wie ich Ja, das ist einfach so Ist einfach so Niceer, niceer Niceer, niceer Und, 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 und hier Stieg Läuft Statistik Das sogar merke ich, wie ich gemacht Ja Jo Oh, nein Ich hab nur ein bisschen so Lilly-Willi gespielt, dafür wirst du tot weniger Ja, das stimmt, allerdings Wieder ein nicees Game, Leute, letztes Mal Aber der Spielstärken Unterschied ist nicht mehr so gewaltig Ja Aber man kann ja nicht immer durchwapen Nö Ja, aber Stufe 22 zu 21 Geil, Slack Das Spiel, alles was über Stufe 20 ist, ist ein ausgeglichenes Spiel Naja Das war Gegner waren ganz okay eigentlich Aber auch alle positiv Außer einer Mitte Das hat auch nicht immer so ständesvoll ist, ne Ja Ja Dann würde ich sagen Wir sind jetzt nicht immer zu einer weiteren Folge von Heroes of the Storm Oder irgendwas anderes Soll ich sein dann Bis dann und tschuuu JAHU Bis dann B marche Bis dann sinful Seung bis dann nos ici Vielen Dank.